hinterm Ofe hockt und reingeblost. Was machst du? Bist du dumm? Ich sag der, wenn die das Haus abbrennen, ich schlag die so zusammen. Ich glaub gar net, dass das sie war. Das is ein Erdbeergarten. Der hat die Tennisbälle. Der zündt die an. Man kann Tennisbälle anzünden? Ja. Also ich hab's net gewusst. Hast du net gewusst? Ich hab ihn fertig gemacht. Auf Enter. Enter. Sag bitte, ich hab Bayern richtig geschrieben. Ja. Gott sei Dank. Sachsen. Sachsen. Was is jetzt mit Sprachchat? Der geht doch. Weil da war gar nix drin im Koffer. Challenge accepted. Schreibst du das jetzt? Hm? Schreibst du das? Ich hab eine Uhr, eine kleine bunte Uhr. Ich will einen Tennisball. Ja, ne. Oh Mann. Ja, was? Und das ist eine Frage, die uns alle. Mir is das echt sacke. Trust me, I'm an engineer, das is a Mädel. Ja, sag ich doch. Jetzt fragt er noch, wie alt das is. Totally unexpected. 14. Und tschüss. Oh, ich hab einen Tennisball. Trust me, I'm an engineer. Du kannst sie wirklich anzünden? Ja, jetzt. Du brennst dich aber damit selber ab. Challenge accepted. Der andere weiß halt, wie man's richtig macht. Fuck, jetzt is seine eigene Hand ab. Meinst du, man überlebt den Sprung von da oben ins Wasser? Na. Ich probier's aus. Ja doch, das kann ich. Lol, der Host is gerade drin. Oh. Nein, nicht unseren. Okay. Challenge accepted. Wie oft merkst du das nur so? Keine Ahnung, das is ja lustig grad. Und ich kann nicht drüber springen. Ich hab jetzt auch keinen Bock, das Geländer zum kaputt machen. Okay, doch. Ja, warum? Okay, wir können ja kein Geländer dort mehr bauen. Doch, können wir schon. Aber trotzdem. Ich spring halt von da herab. Ui! Meinst du, man kann den Stein anzünden? Nee. Ich geh am Boden umeinander. Ich schwimm nicht, ich geh. Ah, der ist Tieftaucher. Damals im Krieg war ich Bodentaucher bei der USS Navy. Nein. Ich glaub, mein Ding is abgeschmiert. Doch nicht. Hast du ein Glück. Ah, es kann doch sein, dass es abgeschmiert ist. Halt den Rand. Ah, der Rand. Nicht Spaß. Aha. Trotzdem kannst du den Sprachchat hernehmen. Warum, was hat er geschrieben? Ist ein kleines süßes Mädchen im Wald. Oh mein Gott. Oh mein Gott, das ist eierlegend! Was? Bist du dumm? So, jetzt reisen wir umeinander. Mindestens eine Mauer müssen wir noch Okay. Siehst du das? Das war ein Coup. Yeah, 'cause they see me rolling. So, und jetzt L, oder? Ja, L. Nein, die Maustaste. Links. Links, ja. Und dann E. Okay. Jetzt hol ich noch mal ein paar Stämme zum Sammeln. Schreib mal der, wir gehen jetzt kurz essen. Ja, dann gehen wir ins Haus. Wir haben drei. Na, vier. Was? Was, vier? Häuser. Ja, ins Baumhaus. Nicht das. Ich hab ja gesagt, wir haben mehrere Häuser. Meinst du das? Ja. Soll ich die rausschmeißen? Nein. Warte, ich speichere vor. Okay. Scheiße, Mann. Die Eiserne noch nicht mehr zu haben. Scheiße, ich nehm einfach weiter auf. Leg mal. Leg mal. Hä? Leg mal de Headset. Normal, dass du das Spiel aufnimmst, speicherst. Ja. Okay. Ui, ui. Ich check das mal. Was, was, was? Was, was? Das Ding. Dass wir schlafen gehen. Oder was? Hast du eigentlich gewusst, dass wir die Rasse zusammenstellen? Nein. Jetzt weiß ich's. Du backst jetzt ein Log Sled. Wir bauen weiter. Was die macht, ist mir scheißegal, solange. Ich bin grad vom Baumhaus runtergesprungen, es hat keinen Schaden gemacht. Da sagst du, ich soll aufpassen. Ja. Der Klassiker. Wo ist denn der Log Sled? Die gelbe Flagge. Ja. Dreh dich mal um. An unserer Basis steht einer. Klassiker. Du darfst die Map niemals rewriten. Ich merk's ja, ich wollt den Kerl vorher schon wegen der Datensicherung fragen, aber das wird ja in Steam gespeichert. Außer die Spui. Ja, außer was? The Forest. hat früher mal beim Update einfach jeden Spielstand gelöscht. Also wenn das vorkommt. Ich schwör's. Ja. Ja, mein ganzer Wald ist dann wieder da. Ich hab gleich wieder gerodet. Kommt da raus, da. Bauen aber da schon a Dier irgendwie. Hast du schon mal geschafft, dass das Ding auf dem Kopf liegt? Ja. Hab ich ja gesagt, und dann hat sich nur die Karten dreht. Nicht aufkommen. Ich will was zu fressen. Dann lad aber so ein Ding zuerst auf. Bin ich schon vorhin auf der Pirsch gewesen. Warte, die Knochen jetzt wieder. Ein Knochenhalter. Wir haben einen Knochenhalter. Jetzt wieder ein Bau. Zumindest hat es sich vorgehört an zum Bauen. Jetzt kannst du auch modden. Okay, du kannst Frappnet nicht mit Moddern vergleichen. Frauen sind für drei Sachen gut. Essen, Kochen, Putzen. Du weißt schon, dass wir das aufnehmen. Ja, dann schneidest du das aus so. Nein, ich schneid da gar nichts umeinander. Weil das einfach ungefähr 3 Stunden lang ist. Wie lange spielen wir jetzt eigentlich schon? Siehst du dann, ich sag dir das dann. Ich hab nichts zum Essen, nichts zum Trinken. Was hast du überhaupt? Wollen wir dann überall so Sperren hinbauen? Ja. Oh Mann, ja, können wir machen, wenn wir wirklich nichts zum Bauen. Aber irgendwann müssen wir einfach mal 10 Stunden lang laufen, dass wir einen Baum finden. Ich hab a Tür fertiggestellt. Ja. Wir haben a Tür. Jetzt vielleicht doch nicht so schnell drauf losholzen dürfen. Warum? Der wird sich gleich über Minuten da hinbrauchen, bis wir einen Baum haben. Ja, ich merk's auch. Vor allem die andere wird ätzend. Die andere Richtung. Ich weiß ganz genau, was wir nächsten Sonntag, nachdem wir ausgenüchtert sind, machen. Es hat geläutet. Zu hören. Mal bist du ein neugieriger Hund. Was denn? Bettler. Ja, ja. Flasche müssen. Ja, wenn ich behindert bin. Blaue Lichter. Bitte, was? Die ist auf Drogen.